Georg Decker war ein österreichischer Aquarellmaler und Lithograph. Leben Georg Decker war der Sohn des Malers Johann Stephan Decker und Bruder der Maler Albert Decker und Gabriel Decker. Er kam 1821 zusammen mit seiner Familie nach Wien und war zunächst Schüler seines Vaters. Anfang der 1840er Jahre kann er dann als Student der Wiener Akademie nachgewiesen werden. Um 1860 leitete er eine private Malschule und war ab 1861 Mitglied des Künstlerhauses. Der Plan des Wiener Hofes Decker, eine Schule für Pastellmalerei einzurichten, kam nicht zustande. Georg Decker war von 1851 bis 1860 in erster Ehe mit Ottilie von Soböck verheiratet, nach deren Tod heiratete er 1861 Josefine Helene von Lucam. Er wurde nach seinem Tode auf dem Wiener Zentralfriedhof bestattet. 1909 wurde die Deckergasse in Wien-Meitling dem Künstler zu Ehren benannt. Bedeutung Georg Decker begann mit Aquarellportraits. Ab 1844 beschäftigte er sich mit Ölmalerei, ab 1850 mit Jorre und Historienmalerei. Nach einem Aufenthalt in Dresden wandte er sich der Pastellmalerei zu, die er neu belebte und damit große Erfolge erzielte. Deckers Portraits sind von erstklassiger Qualität und weisen eine subtile, authentische und feinfühlige Malweise auf. Ein besonders schönes Beispiel dafür ist das Portrait des Admirals Wilhelm von T. Gethoff, welches nach der Seeschlacht bei Lyssa 1866 entstanden ist und sich heute im Marinesaal des Heeresgeschichtlichen Museums befindet. Werke Portrait Wilhelm von T. Gethoff nach 1866 Pastell auf Karton 88 x 73 cm Heeresgeschichtliches Museum Wien Portrait Erzherzog Ferdinand Maximilian um 1857 Pastell auf Karton 81,5 x 65,5 cm Heeresgeschichtliches Museum Wien Lotto-Kollektur auf der Brandstätte Aquarell Fienmuseum Wien Portrait Feldmarschall Radetzky Fienmuseum Wien Portrait Feldmarschall Radetzky 1850 Hül auf Leinwand Heeresgeschichtliches Museum Wien Portrait Erzherzog Karl von Österreich Teschen nach 1847 Hül auf Leinwand Grafische Sammlung Albertine Wien Portrait Kaiser Josef II Pastell Grafische Sammlung Albertine Wien Lotto-Kollektur auf Leinwand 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 Grafische Sammlung Albertine Wien